Ah, schau, da is er. Der hat's schon geschafft. Okay, Bua, schalten aus. Ressourcen, oh, ganz gut. General, sehen Sie diese Transportmaschinen? Wenn wir die feindlichen Abwurfzonen zerstören, haben Sie keinen Nachschub mehr. Was hab ich? Oh. Die Amis haben natürlich Abwurfzonen. Ja, schau dir mal das an. Alter. Gottes Willen. Wie schaut denn da aus? Hat die fertig? Okay, Männer. Viere da. Es gibt nämlich was zum Erobern. En ganzen Haufen. Und dann werd ich gleich mal, pass mal auf. Wir haben zu wenig Energie. Drei von den Luftabwehrdinger werd ich da uffiefahren. Wobei, jetzt, wenn ich da uffiefahre, dann schießen mer die Dinger ab. Jetzt mal das da. Unser Mut ist grenzenlos. Okay, Männer. Erobern. Schlagen Sie mit Ihren eigenen Waffen auf in den Kampf. Jagt sie davon. Unser Mut ist grenzenlos. Unser Mut ist grenzenlos. Weg das. Die ersten viere. Für Gerechtigkeit. Wir brauchen mehr Land. Auf in den Kampf. Der macht das da und der da das da. Weg das. Dann hätten wir schon mal die ersten simme. Ja, was tut denn der da? Der nix zum tun, ha? Ab mit dir. Die Partikelkanone ist online. Wir müssen sie und die Kraftwerke verteidigen. Und die Partikelkanone hat Saft. Sehr gut. Und wie gesagt, muss ich diese Kraftwerke verteidigen. Dann hab ich keinen Saft mehr. Ja, was is denn das da? Alter, Schlechte. Ja, meine Kraftwerke. Die hab ich ehrlich erobert. Ja, was treibt denn der, du Hirn? Hör auf damit. Nein. Oh Gott, der schießt mir meine Dinger kaputt. Bist du des Wahnsinns? Kampfbereit. Jagt sie davon. Für Gerechtigkeit. Mal doch erobern. Diese Terroristen, ha? Gewaltbereit. Die höhere Ordnung soll herrschen. Jawohl, Sir. Meine Panzer. Da oben. Die Tomahawk in Sicherheit. Wo war denn hier? Nein. Oh, die zwei. Wir müssen nämlich die Gebäude beschützen. Na gut. Mann, schaut das besser aus. Ich wart lieber. Nicht, dass er wieder rumballert. Jetzt hat. Okay, Männer. Jetzt einmal die Ressourcen holen. Und dann hätten wir noch dieses Geschütz da, gell? Haben wir sie. Weg das. Alle auf einmal. Gemeinsam sind wir stark. Jetzt muss ich mal schauen, wo ich hin muss. Ich muss irgendwie da mitkommen. Weg das, das war die weit. Da komm ich da mit. Da komm ich mit, oder? Ja, muss ich da mit schon. Das is grad e kleine Insel. Schaut denn da aus? Schau dir das an. Das schaut deutlich besser aus. Hört mir auf. Verstärkung. Wobei, meine Verstärkung tu ich da oben schicken. Weil die müssen ja da rein und dann mit dem Schleichangriff auf die andere Seite nochmal. Tomahawk-Systeme online. Okay, wie schaut denn do aus? Wer steigt damit durch? Und die Herrschaften, die passen ebenfalls drauf. Man weiß ja nie. Der Kommandopod. Den bau ich da unten. Alter, was ist da los? Hast du das gesehen? Die wollten mir die Partikelkanone zerstören. Die Schweine, die. Aber die ist gleich einsatzbereit. Das heißt, ich schlag gleich zu. Und zwar als erstes werde ich diese Dinger weghauen. Die Kraftwerke. Unsere Partikelkanone ist bereit. Jawohl, genau das wollte ich hören. Feuer frei. Ihre Partikelkanone. Das muss die Grundbasis des Feindes sein. Das ist schon mal gut, gell? Je weniger Strom die haben, desto besser. Comanches, schnell, Isaacs. Also mal. Oh Gott, schau das an. Mein Kraftwerk. Das hat er mir fast zu Klump geschossen. Ja, passen. Aber gut. Eins oder zwei kann ich verzeihen, gell? Aber mehr nicht. Auf die Eins. Ja, warte mal. Da bringt mir das nix, ey. Die brauch ich da unten. Ja, scheiße. Komm, warte mal. Ich seh ja gar nicht um mich. Ich muss nämlich erst einmal diesen Ding aufstellen. Geht das? In die Richtung. Okay, der Zugang ist gelegt. Das heißt, wir kommen. Der Saboteur. Eine da. Raketenbots. Eine. Was hab ich noch? Tarnung. Ja, warte mal. Das leiste ich mir. Dann kann ich nämlich meine Tunnelsysteme tarnen. Mein ich nicht verkehrt. Okay, dann würd ich sagen, auf geht's. Vernichten Sie diese Truppen, dann gehört der Waffenhändler uns. Ja, was ist denn das da? Gottes Willen. Was sagt der? Waffenhändler. Ach, der da hinten. Geil. Jetzt haben wir aber da ein Problem. In Form eines Panzers und eines Hemphi. Wer ist das Ziel? Aber Ich habe ihn im Visier. Der ist gleich fahrerlos. Okay. Technische Probleme. Ja, noch. Muss ich ein bisschen warten. Wir haben das Tarnungsupgrade. Wollen Sie mal probieren? Ach so, ja, noch nicht so weit. Meine Partikelkanone ist gleich wieder einsatzbereit. Dann geht die Post ab. Jetzt hat. Wer ist das Ziel? Ruhig Blut. Zum Abschuss freigegeben. Das war er. Okay, Freunde. Jetzt also gehen wir. Jetzt brauch ich, Moment. Jetzt brauch ich den noch. Noch ein paar von denen. Unser Mut ist grenzenlos. Unsere Partikelkanone ist bereit. Jawohl, pass auf. Feuer frei. Aktiviere Partikelkanone. Weg mit den Kraftwerken. Und? Jawohl, hat noch gelangt. Wow, schau des an. Die haben da. Wo kommen die? Von da, oder wie? Ja, pass auf. Um des Problem kümmert ich mich schon noch. Jetzt brauch ich erst einmal meine Rebellen. Ja, wart einmal. Ich höre. Also da. Dieses Schwein. Brauch ich drei. Einer da rein. Unser Mut ist grenzenlos. Die höhere Ordnung soll herrschen. Rebell. Ach so, meine Rebellen sind getarnt jetzt. Sehr gut. Der Weg ist frei. Verderben allen Unterdrückern. Kampfbereit. Niemand kann uns aufhalten. Der Weg ist frei. Kollege in Deckung. Verderben allen Unterdrückern. Wo musst du rein? Für die Freiheit. Und das Haus ist besetzt, ha? Aber nimmer lang. Die schieß ich gleich aus. Ja, pass mal auf. Die machen wir. Cruise Missiles bereit. Mit der Tomahawk. Schwere Panzer, alles klar. Hey, das ist dann bereit. Nähern uns Zielgebiet. Wo ist die Tomahawk? Warte auf Koordinaten. Okay, Bua. Flugsysteme aktiviert. Feuer frei. Das Haus schieß ich einfach zu Klump, gell? Die gehen schon irgendwann raus. Ich bin bereit. Sonst noch was? Alle raus. Was sagt er? Was? Oh Scheiße, ein Panzer. Okay, hab en. Beseitigt. Und das Haus ist ebenfalls kaputt, seht ihr das? Die Mama klein hat's gemacht. Jetzt werd ich. Jetzt mal warten. Ach so, schau, dieser Ressourcen. Die holen wir uns. Die brauch ich. Weg das. Ein weiterer Panzer. Tomahawk-Raketenwerfer bereit. Der fährt jetzt, pass auf. Unsere Partikelkanone ist bereit. Ja, was ist denn da los? Gottes Willen. Ein Stau. Da geht's mal weg da. Unsere Basis wird angegriffen! Was sagt er? Ach so. Das war ein verzweifelter Angriff. Domi. Die schnellen Einheiten tun wir alle auf die Eins. Weg das. Jetzt werd ich erst einmal, Moment. Bisschen Feuer geben. Schau dir das an. Ein Strategiezentrum. Das hau ich auch weg. Partikelkanone. Wenn ich mich nämlich recht erinnere, haben sie damit ein Radar. Das. Unsere Heimat ist in Gefahr. Alle weggebrutzelt. Okay, Buam. Schnell, an die Waffen! Jetzt werd ich mit dem Kommandobot do durchpflügen. Ja, pass auf. Weg damit. Ich mache nur meinen Job. Weg und Es ist mir egal, wen ich weg jetzt. Ein Waffenhändler kann nie schaden. Wer ist das Ziel? Pass auf, der Sanitäter. Ziel anvisiert. Pech gehabt. Ein toter Sanitäter. Okay. Ein Sanitöter. Sonst noch was? Ich schleiche mich an. Okay. Sonst noch was? Und jetzt hab ich diesen Waffenhändler, seht das? Sehr gut. Und da bauen wir gleich mal eine Abwehr. Okay, Männer, um mich da. Hier genauso. Ja, was ist denn das da für einer? Okay, unser Eroberungsfeldzug mit den Terroristen geht weiter. Zudem sind wir dabei, mit der Partikelkanone die feindliche Basis auseinanderzunehmen. Und in der nächsten Folge werden wir weiter in den Norden vorrücken. Bis dann und Servus.